Musik Einkehr von Kurt Tucholsky Mit 40 Jahren soll man sich besinnen. Worauf? Auf das, was außen und was innen und auf den Lauf der Sterne, die im kalten Kosmos schweben, sowie auch darauf, wovon mag eigentlich der Bornemann leben? Die Wiese summt und liegt grün eingesponnen, ich mittendrin. Durch die geschlossenen Lieder sagen tausend Sonnen, dass ich lebendig bin. Schreite die Straße der Einsamkeit empor. Stimmen hörst du wie nie zuvor, aus dem Äther kommen dir Einsicht und Stärke. Lassler platzt vor Neid. Ich werde ihn ärgern, indem ich es nicht bemerke. Wolken ziehen über die Sonne, Es rührt sich kein Blatt. Stumm liegt der See. Der Weise, der einmal begriffen hat, fragt nicht, warum. Er betrachtet nur noch das Wie. Er sieht die Kristalle zergehen, wenn es geschneit hat. Warum schneidet man sich eigentlich immer die Nägel, wenn man keine Zeit hat. So schwingst du dich in die oberen Regionen, musst aber dennoch hier unten wohnen. Ein Vers von Morgenstern tanzt querfeldein. Es zieht einen immer wieder hinein. Gute Nacht.